Psalm 144 von David. Gepriesen sei Jahwe, mein Fels, der meine Hände das Kämpfen lehrt, meine Finger den Waffengebrauch. Meine Gnade und meine Burg, meine Festung und mein Retter, mein Schild, bei dem ich geborgen bin, der mir mein Volk unterwirft. Was ist denn der Mensch, Jahwe, dass du an ihn denkst, ein Menschenkind, dass du es beachtest? Der Mensch ist wie ein Hauch, sein Leben wie ein flüchtiger Schatten. Neig deinen Himmel, Jahwe, und steige herab, berühre die Berge, dass sie rauchen, lass Blitze blitzen, und zerstreue den Feind, schieß deine Pfeile und verwirre sie. Streck deine Hände vom Himmel herab, reiß mich heraus aus der tödlichen Flut, aus der Macht der feindlichen Völker. Mit ihren Worten betrügen sie, und mit ihrer Hand schwören sie falsch. Gott, ich singe dir ein neues Lied, auf der zehnseitigen Harfe spiele ich dir. Er gibt den Königen Sieg, befreit auch David, seinen Diener. Befreie mich vom bösen Schwert, rette mich aus der Gewalt der Fremden, denn mit ihren Worten betrügen sie und mit ihrer Hand schwören sie falsch. Unsere Söhne seien wie junge Bäume, großgezogen in ihrer Jugend. Unsere Töchter seien Ecksäulen gleich, geschnitzt für einen Palast. Unsere Speicher seien gut gefüllt, uns mit Gütern aller Art zu versorgen. Unser Kleinvieh möge sich tausendfach mehren, zehntausendfach auf unseren Weiden. Unsere Kühe mögen trächtig sein und ohne Schaden und Fehlgeburt werfen. Auf unseren Plätzen höre man kein Klagegeschrei. Wohl dem Volk, dem es so ergeht. Wie glücklich das Volk, das Jahwe zum Gott hat.